Literaturradio Hörbahn. Abseits vom Mainstream. FDA Lyrik. Jutta Over aus ihrem Lyrikband Der Wobbegong liest die Gedichte Gewürmeltanz, Moorfrösche, Nachtgebüsch. Und zum Abschluss aus ihrer Lesung mit Uwe Westphal, dem Tierstimmenimitator, Der windige Dichter. Jutta Over schreibt experimentelle Lyrik. Moorklang, Flussgesang heißt das neue Bühnenprogramm, das sie gemeinsam mit dem Tierstimmenimitator Uwe Westphal anbietet. Die Premiere fand im August 2016 am Biosphärenreservat Schalsee statt. Göttingen ist ihre Geburtsstadt und Entstehungsort zahlreicher Gedichte. Ihre besondere Leidenschaft gilt den Anagrammen und der Naturlyrik. Nach einem Biologiestudium an der Georg-August-Universität musste die Literatur zunächst zurückstehen. Über Zwischenstationen in Montpellier, Südfrankreich und Gießen wurde das Emsland neuer Lebensmittelpunkt und ausgiebig erforscht, vor allem botanisch. Nach einigen Jahren freiberuflicher Tätigkeit im Bereich Landschaftskartierung fand sie ein dauerhaftes Aufgabenfeld bei einem Naturschutzverband. Erst in den letzten Jahren entdeckte sie die Sprache ganz neu, als Medium, das nicht nur mitteilt und überzeugt, sondern auch unerschöpfliches Spiel- und Gestaltungsmaterial bereithält. Im Oktober 2015 erschien ihr Lyrikband Der Wobbegong. Sie erhielt den 3. Preis im Literaturwettbewerb des Jazzfestivals Tohu Wabohu in Wuppertal. Dort war Aufgabe, Texte im Geiste Jandls zum Thema Zeit zu verfassen. Hören Sie die Gedichte aus Der Wobbegong und Ausschnitte aus der Lesung mit Uwe Westphal. Wo Moderkrümbes Holz sich mürbt, im Pilzgefilz die Rinde stirbt, wo Assel tausend Füße wimmeln und glibberig die Stümpfe schimmeln, wo knotig keimt Gewölle aus, saugt Rüsseldicke Laus an Laus, Kadaver leckt der Leichenkerb, furunkeln Fettgedärme herb, bekröten äugt aus Klammernäh, fein flohgemilbt und zeckenzäh, im Schimmerseim der Schneckenspur, im Knackeltick der Totenuhr. Fahl irrgeleuchtet lautloses Schanz, mondneu geschwänzt und schwülwalz, versprenkelbeint den letzten Schiff, Spinnlisterwirr im Giftgebiss, vergeifelt längstes Knochenkrach, Gewürmeltanz, Walpurgisnacht. Hörsturz nach dem Ruf der Moorfrösche. Wop, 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 powop, powop, wek, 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 gewek, gewek. Hörst du das entfernte Bellen drüben hinter diesen hellen Birkenstämmen, Weidenbüschen? Wird der Bosen sicher fester, tritt hervor ins offene Moor, sei ganz Auge, sei ganz Ohr. Sicher wird's ein Wirtshaus sein oder ein Gesangsverein? Wop, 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 powop, powop, wek, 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 gewek, gewek. Seltsam nah scheint nur das Bellen, mehr ein Quellen, Schwellen, Wellen. Hörst du's leise gluckern, schwappen, hörst es schlucken, schlabbern, wappen. Geh ihm nach und es verstummt. Wop, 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 powop, powop, wek, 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 gewek, gewek. Nun verharre, hock dich nieder und erstarre wie ein Reiher, blicke übern flachen Weiher, das Gewaber, es kommt wieder, als Gewirr verirrter Stimmen, als verhaltenes Getuschel, leises Stöhnen und Gemuschel. Wop, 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 powop, powop, wek, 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 gewek, gewek. Schwillt es an aus klammen, nassen Bulten, willst es sehen, fassen, möchtest bleiben, aber weiche. Wehe dir, du lässt dich treiben in das Moor, das Regenreiche, dann wirst du zur
Wasserleiche. Wap, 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 wap. Im Nachtgebüsch. Wer du, singt um mi, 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 Mitternacht. Im Erdbruch, im Krui, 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 den Leichreich. Im Mond den Tschat, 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 Schein. Dina, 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 Dach, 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 Dach. Di, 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 di. Geil. Der windige Dichter. Der Wind tuschelt im Schilf. Er fischt Verse. Faselt leise vom Schüttelreim und weht wieder heim. Der Wind raschelt im Halm, erhascht einen Satz, treibt vor sich her ein halbes Sonett und legt sich wieder zum Fluss ins Bett. Der Wind wiegelt Wellen auf, er sammelt silbrige Zeilen. Die Abendsonne sieht es mit an, doch sie kann nicht länger verweilen, und vollendet mit ihrem letzten Licht das Gedicht. Hat dir die Sendung gefallen? Literatur pur, ja, das sind wir. Natürlich auch als Podcast. Hier kannst du unsere Podcasts hören. Anchor, Spotify, Apple Podcast, iTunes, Google Podcasts, Radio.de und viele andere mehr.